Der Führer der fremden Läder! Was will er? Mein Leben? Meine Krone? Er bittet um Gehör! Bittet! Zu stiften friedlichen Vergleich! Bittet! In dein Haus will er treten und dir vertrauen, was ihn hierher geführt! Willst du mich verlassen, da ich dein Bedarf? Willst du sehen, das war das Blut? Mit er! Ich beschwöre dich! Rede! Rede! Warte! Hilf! Ich soll helfen? Hilf du selbst! Gib heraus, was du namens Versöhnung bietend! Nimmermehr! Nimmermehr! Und wenn ich's tue, würden sie drum schonen, mich und euch! Nun, lohnen sie dir, wie der Undank lohnt! Schädlich die Kinder, sie sind gut! Gut, ja! Sie sind ja sonst Kinder! Ihm gleich an Gestalt, an Sinn! Ihm gleich in meinem Hass! Freibes in den Doof! Im Tore! Reiche! Mech!